Ja Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute kam der erste Transfer rein, auch das war klar. Nick Meyer kommt zum FCM. Eine große Frage hatte ich dabei jedoch, denn ich weiß das schon seit circa 2 bis 3 Wochen, dass er kommt. Jedoch sollte er eigentlich für die U23 sein. Deswegen wundert es mich sehr, warum er denn für die Erstmannschaft vorgestellt wurde. Wer Nick Meyer ist, was er kann und wo er noch arbeiten muss, darüber wollen wir natürlich heute reden. Lasst gerne ein Like und ein Abo da. Ab 19 kann man Mitglied werden. Das würde mich riesig supporten. Dankeschön an jeden, das macht. Das supportet diesen Kanal und auch meine Arbeit. Und damit gehen wir rein. Nick Meyer ist natürlich ein Top-Talent, das muss man klar sagen. Ist 19 Jahre alt, wird nächstes Jahr definitiv auch 20 und damit auch ein bisschen erfahrener. Hat Drittliga-Erfahrung mit Hannover 2 gesammelt und auch zuletzt wirklich seine Qualität noch nicht unter Beweis stellen können. Das wir jetzt beim FCM schaffen, beziehungsweise bei der Zweitmannschaft. Er wird sicherlich in der U23 stehen und nicht für die Erstmannschaft geplant sein. Das kann ich mir auch nicht vorstellen. Jemand, der sich in der dritten Liga nicht durchsetzt, wird nicht auf einmal Zweitliga spielen. Ja, 13 Spiele hat er gemacht, dabei ein Tor erzielt. Das passt auch relativ gut für ein offensives Mittelfeld. Ähnlicher Spielertyp, natürlich wie ein Erhan Kuri, kann mehrere Positionen spielen. Kann auch ZOM spielen, also seine Hauptposition. Rechts außen kann er auch bedienen und zudem auch noch Mittelstürmer kann er. Schon mal sehr, sehr interessant. Er wird ablösefrei wechseln, das ist auch nochmal ein wichtiger Punkt. Also schon mal kostenloser Wechsel, sehr, sehr interessanter Wechsel. Kommt darauf an, wie er sich jetzt weiterentwickelt. Dann könnte es auch vielleicht irgendwann mal einer für die Erstmannschaft werden. Ich denke aber persönlich noch nicht, dass es für diese Saison reichen wird, also die nächste. Denn dafür fehlt mir ein bisschen persönlich die Qualität. Und das gar nicht böse gemeint. Er hat auch eine Rotsperre noch drin. Die ist wettbewerbsübergreifend. Mal schauen, was da jetzt genau abgeht. Das muss man alles mal schauen. Und dann kann man weiter planen. Jedoch, wenn man ihn nur für die U23 einsetzt, ist er natürlich ein absoluter Top-Transfer. Das muss man klar sagen. Er ist ein Spieler, der von Anfang an eigentlich in Hannover gezockt hat, sich nun das erste Mal aus Hannover raustraut und da muss man schauen, ob er diesen wichtigen Entwicklungsschritt gehen kann, dass er auch Profifußball spielen kann. Das ist für viele Fußballer immer so der Granitstein, kann man sagen. Ja, aber wie gesagt, bei Hannover 2 in einer jungen Mannschaft konnte er sich nicht wirklich durchsetzen. Es war schwierig für ihn. Jetzt wird es definitiv nicht einfach in der ersten richtigen Profimannschaft, wo er ist. Und ja, was mit Hannover 2 passiert ist, darüber brauchen wir, glaube ich, nicht reden. Hannover 2 ist gnadenlos abgestiegen. Und damit eure Meinung in die Kommentare. Ich glaube, man kann ja nicht so viel zu ihm sagen. Er ist natürlich ein wichtiger Anfang für die Transferphase, das ist klar. Jedoch, wie sehr er uns weiterhelfen wird, wirklich, ist statistisch natürlich noch nicht belegt. Statistisch wird auch sicherlich, denke ich mal, höchstens seine 5 Einsätze in der zweiten Liga bekommen. Schätze ich jetzt wirklich höchstens, wenn irgendwie Verletzungspech ist. Für mehr wird es, denke ich mal, nicht reichen. Ich würde mich sehr freuen, wenn er uns alle überrascht. Dafür bin ich gerne bereit. Aber, wenn wir ganz ehrlich sind, wird das sehr wahrscheinlich nicht passieren. Dann würde ich doch lieber eher auf den Magnus Bahr setzen, der sogar mehr Marktwert hat, muss man sagen, an dieser Stelle. Und auch definitiv das Potenzial ähnlich hat wie ein Nick Meyer. Seine Schwäche natürlich klar, kann man hier auch eine rote Karte anzählen, die er im letzten Spiel bekommen hat, die natürlich unnötig ist. Und natürlich Spielpraxis fehlt ihm. Eines der Sachen, sonst ist er sehr, sehr dribbelstark, ein schneller Spieler, ähnlicher Spielertyp halt wie Mohamed Erhan Kuri, wenn man das so sagen kann. Auch wenn er noch nicht so viel Profifußball gekriegt hat. Aber natürlich sucht man da auch einen zukünftigen Ersatz auf dieser Position. Mal schauen, was das alles wird. Ja, wie gesagt, für mich überraschend, dass der Wechsel so kam. Denn eigentlich sollte er nach meinem Wissensstand nur für die zweite Mannschaft sein und gar nicht in die erste geplant sein sollte. Das wäre für mich ein Top-Transfer gewesen. So ist es natürlich, wenn er mit in die erste Mannschaft zählt, ein bisschen Quatsch. Aber ja, eure Meinung könnt ihr euch gerne in den Kommentaren bilden. Wie gesagt, erste Mannschaft wird er sicherlich nicht spielen, wird aber sicherlich eine wichtige Rolle in der zweiten einnehmen. Und damit sehen wir uns hoffentlich beim nächsten Mal wieder.